I don't want to set the world on fire. I just want to start a flame in your heart. In my heart I have but one desire, and that one is you. No other will do. I've lost all ambition for worldly acclaim. I just want to be the one you love. And with your admission that you feel the same, I'll have reached the goal I'm dreaming of. Believe I don't set the world on fire. Krieg. Krieg bleibt immer gleich. Seit Anbeginn der Menschheit, als unsere Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen entdeckten, wird Blut vergossen. Im Namen Gottes, der Gerechtigkeit oder einfach aus tobendem Wahnsinn. Im Jahre 2077, nach Jahrtausenden bewaffneter Auseinandersetzungen, konnte sich die destruktive Natur des Menschen nicht länger aufrechterhalten. Die Welt stürzte in einen Abgrund nuklearer Feuersbrunst und Strahlung. Aber es war nicht, wie einige prophezeit hatten, das Ende der Welt. Vielmehr war die Apokalypse lediglich ein Prolog für ein weiteres blutiges Kapitel menschlicher Geschichte. Der Mensch hatte die Welt zwar zerstört, doch Krieg bleibt immer gleich. Anfangs blieb Tausenden der Horror des Untergangs erspart, weil sie Zuflucht in gewaltigen unterirdischen Schutzräumen, den Wards, gefunden hatten. Doch als sie wieder nach oben kamen, wurden auch sie von der Hölle des Ödlands empfangen. Alle, außer die in Vault 101. Denn an diesem schicksalsschweren Tag, als Feuer vom Himmel regnete, fielen die gigantischen Stahltore von Vault 101 ins Schloss, um sich nie wieder zu öffnen. Hier wurdest du geboren. Hier wirst du sterben. Denn Vault 101 wird nie jemand betreten und nie jemand verlassen. Mal sehen. Bist du ein Junge oder ein Mädchen? Ein Junge? Ein Junge! Wir haben einen Sohn, Catherine. Einen wunderschönen, gesunden Jungen. Oh, James. Wir haben es geschafft. Ein Sohn. Unser wunderschöner Sohn. Du hast eine tolle Zukunft vor dir, mein Sohn. Da bin ich mir sicher. Na, wen haben wir denn da? Hallo. Ich bin dein Papa, kleiner Mann. Papa.
Du brauchst noch einen Namen, nicht wahr? Deine Mutter und ich haben uns unterhalten. Was hältst du davon? Das ist ein schöner Name. Meinst du nicht? Passt perfekt zu dir. Anscheinend ist die Genprojektion abgeschlossen. Mal sehen, wie du aussiehst, wenn du erwachsen bist. Du wirst deinem Papa sehr ähnlich sein. Siehst du das, Catherine? Oh, sehr, sehr stramm. Da draußen ist eine große Welt voller verschiedener Menschen. Wie steht's mit dir? Was für ein Mensch wirst du werden? Du James? bist einfach... Catherine? James? Catherine! Etwas. Sie hat einen Herzstillstand. Herzmassage beginnen. Etwas. Das Baby muss hier raus. Schnell! Schnell! 1001. 1002. Los doch! Ein Moment, Catherine. Ein Moment, du und ich. Okay. Wir brauchen einen Arzt, keinen Vollkitz. Wenn Sie meine Erwartungen nicht erfüllen, Sieh nicht genau ins Licht. Das tut in den Augen weh. Mit etwas Dekoration und ein paar Spielzeugen wird das ein Zuhause. Komm hierher, mein Sohn. Komm schon. Komm zu Papa. Sehr gut. Meine Güte. Gerade mal 1 Jahr alt und geht schon wie ein Profi. Deine Mutter wäre stolz auf dich. Hör mal zu, ich weiß, dass du es nicht magst, wenn dich Papa allein lässt. Aber du musst dich einen Moment mit dir selbst beschäftigen. Du bleibst hier, während Papa schnell in sein Büro geht. Ist schon okay, Kumpel. Ich bin gleich zurück. Du bist ein richtiger kleiner Forscher, was? Geschieht mir recht, weil ich versucht habe, dich einzusperren. Komm hierher. Ich möchte dir etwas zeigen. Siehst du das? Das war die Lieblingsstelle deiner Mutter. Sie stammt aus der Bibel. Offenbarung 21, Vers 6. Ich bin das A und das O, der Anfang und das Ende. Ich will den Durstigen geben von dem Brunnen des lebendigen Wassers umsonst. Sie hat das immer geliebt. Na gut, komm schon. Mal sehen, ob deine kleine Freundin Amata mit dir spielen möchte. Diese Experimente. Seien Sie kein Narr. Wir wissen nichts über die Viren und Bakterien, die hier unten überlebt haben. Wir experimentieren und leben sie überleben. Überraschung! Stanley, Sie haben das Licht zu schnell eingeschaltet und das arme Kind geblendet. Alles Gute zum Geburtstag. Kaum zu glauben. Er wächst so schnell. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, mein Junge. Ich kann kaum glauben, dass du schon 10 bist. Ich bin so stolz auf dich.
Wenn nur Herzlichen deine Mutter... Glückwunsch, junger Mann. Ich muss dir nicht sagen, dass dies ein besonderer Tag ist, oder? Wenn du hier unten in Vault 10110 wirst, ist es an der Zeit, die ersten offiziellen Vault-Aufgaben zu übernehmen. Bitte sehr. Als Aufseher überreiche ich dir hiermit deinen persönlichen Pip-Boy 3000. Mach dich damit vertraut. Morgen erhältst du deine erste Arbeitsanweisung. Viel Spaß bei deiner Party. Du wirst nur einmal 10. Genieß es. Oh Mann, du hast einen Pip-Boy. Ich wäre auch gerne 10. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Da ist uns aber eine Überraschung gelungen, was? Und dein Papa dachte, du wärst uns auf der Spur. Aber ich habe ihm gesagt, er soll aufhören, sich Sorgen zu machen. Du bist leicht zu täuschen. Bitte sehr. Aber dein Papa hat das meiste gemacht. Ich habe nur bei der Dekoration und so geholfen. Hey, wetten, dass du nicht erraten kannst, was ich dir zum Geburtstag schenke? Mach schon, rate. Ha, ich wusste, dass ich dich überraschen würde. Wer ist dein Lieblingsbarbar? Genau, Grognak. Ausgabe 14 und ohne fehlende Seiten. Ich habe ihn in einer Schachtel mit alten Sachen meines Vaters gefunden, ob du es glaubst oder nicht. Er und Comicbände. Jeder war wohl mal 10. Naja, du solltest dich jetzt wieder unter deine Gäste mischen. Wir reden später, okay? Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Na, macht Spaß? Alles gut. Ich hoffe, du weißt die Mühe zu schätzen, die Amata in deine Party gesteckt hat. Sie scheint dich zu mögen, aus irgendeinem Grund. Ich lasse es nicht zu, dass meine Position als Aufseher dadurch geschwächt wird, dass Amata meine Tochter ist. Ich habe ihr die angemessene elterliche Zuneigung gegeben, aber ich konnte natürlich keine zusätzlichen Vault-Ressourcen für sie beschaffen. Das setzt meine Position einfach voraus. Nicht mehr und nicht weniger. Ich weiß, dass Amata das versteht. Zum Geburtstag. Achtung, Achtung! Und, macht deine Party Spaß? Schon 10 Jahre alt, kaum zu glauben. Fühlt sich an wie gestern, als dein Papa hier eintraf. Ach du meine Güte, hör nur mein Geschwafel. Du wartest sicher schon auf dein Geschenk, was? Papperlapapp, welches 10-jährige Kind mag denn keine Geschenke? Ob du's glaubst oder nicht, auch ich war mal 10. Damals war die Vault wirklich überfüllt. Nicht so wie heute. Es gibt nur noch wenige junge Leute. Aber ich schweife schon wieder ab und du hörst so höflich zu. Bitte sehr, ein Süßgebäck, das ich heute Morgen für dich gebacken habe. Allein für dich. Heute musst du nicht teilen. Dumm, Zeit, den Kuchen anzuschneiden. Andy, warte. Hey, herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, Navi. Oh nein. Ich bin bestürzt über das Kuchenunglück. Extrem bestürzt. Hey, danke für die Einladung. Echt coole Party und so. Ich weiß, dass, Butch und ich dich mobben, aber das nimmst du doch alles nicht so ernst, oder? Naja, herzlichen Glückwunsch und so. Ich gehe dann mal besser zurück, weißt du? Toller Was? Pip-Boy. Ihr beiden Ist seid es ein jetzt beste 3000 Freunde? Gramm Ich hab Hunger und dieser doofe Roboter hat den Kuchen zerstört. Los, gib mir das Süßgebäck, das die alte Lady Palmer dir gegeben hat. Ach ja? Wir werden ja sehen. Ja, Das wird dir noch Paul. leid tun. Warum stellst du uns nicht deinen neuen besten Freund vor? Wen meinst du, Trottelgesicht? Onkel, Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, Trottelgesicht. Ich weiß, es war nur Spaß. Butch, was Aber glaubst du ich bin mir da zu nicht tun? sicher, Lass ob ihn in die Ruhe. anderen auch wissen. Bist du in Ordnung, Kleiner? Unsinn. Ja. Ich hoffe, Butch hat dir nicht wehgetan. Willst du mir erzählen, was los war? Dieser Kleine... Ich dachte mir schon, dass er angefangen hat. Seit seiner Geburt hat er nichts als Ärger gemacht.
Ich kümmere mich darum und gehe ihm aus dem Weg. Die Leute mögen In meine Ordnung, kleinen Butch. Ansprachen. Hey, Außerdem Officer braucht dein Gomez. Freund eine Erinnerung, Schöne Party, dass das was? Leben nicht nur... Diese Party ist echt. Nett. Für ein Kleinkind jedenfalls. Ballons, Partyhüte. Aber nicht so cool wie meine Party. Weißt du noch, wie Andy Zaubertricks vorgeführt hat? Und wie wir alle Mutantenjagd im Atrium gespielt haben? Ach ja, du warst nicht zu meiner Party eingeladen. Tja, echt schade, Mann. War echt lustig. Hör auf, das hatten wir doch schon, Du hast doch Butch. immer tolle Deine Mutter Humor. wird von diesem kleinen Das Vorfall soll eine erfahren. Jetzt Party hab ich sein. was. Spaß, Macker. verstehst du? Das ist Super mein Solltest cool, du Kleiner. was? auch mal versuchen, Papa. Vielleicht Für den holst Augenblick, du aber ihn. denk dran, dass ich dich im... Was ist eigentlich Butchs Problem? Ich fasse es einfach nicht, dass er an deinem Geburtstag einen Streit anfangen wollte. Was für ein Arsch! Gott, er ist wirklich ein Idiot. Naja, du kannst immer drauf zählen, dass Butch sich selbst zum Narren macht. Verstehst du? Meiner behalten. Meinung nach nennen. Wer will schon den ganzen Tag rumlaufen und Ob wir ihn wohl Worldbewohner überrascht genannt haben? werden? Da Manchmal bin ich glaube ich sicher, wirklich, Amata. du bist so dumm, wie du Hätte aussiehst. ich auch nie gedacht. Und jetzt wünsche ich dir viel Spaß. Wie läuft's, Danke, Kumpel? dass Sie gekommen sind, Stan. Wie gefällt dir der Pip-Boy da, Junge? Passt der und alles? Ja, hab ich. Schön, dass es dir gefällt. Einige halten die A-Serie für zu einfach, aber mir gefällt sie wegen ihrer Zuverlässigkeit. Keine Ursache. Ach ja, fast hätte ich's vergessen. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Es ist nicht viel, aber ich hoffe, dir gefällt's. Alles okay? Macht dir Butch wieder das Leben schwer? Freut mich, das zu hören. Wenn du dich einmal von einem Rüpel herumschubsen lässt, wird es immer so weitergehen. Und jetzt komm. Ich wette, da haben noch andere Leute Geschenke für dich. Gefällt Ihnen die Party? Macht es Spaß hier? Na, macht Spaß? Hallo, Officer Gomez. Ich freue mich, dass Sie kommen konnten. Hey, hier ist Jonas. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Tut mir leid, dass ich nicht zu deiner Party kommen konnte. Gibst du mir mal deinen Papa? Ich bin wirklich gerne hier. Schlangen sind Es cool, ist wichtig, oder? Kontakt zu den jungen Leuten zu Mondschlangen. halten. Wie wär's Gehört zu damit, meinem Jungs? Job. Außerdem mag ich Partys. Der beste bisher. Natürlich, Meinst du nicht, Officer Gomez. War Ach, schön, egal. mit Ihnen Jonas? zu quatschen. Ich hasse es Nochmal einfach vielen nur, Dank für Ihr dass Kommen. ich wegen meiner Mama zu dieser blöden Party Danke. kommen musste. Ich schicke ihn runter. Hey, das war Jonas auf der Sprechanlage. Er und ich haben uns da eine kleine Überraschung ausgedacht. Jonas wartet unten auf der Reaktorebene auf dich. Geh schon mal. Ich glaube nicht, dass sich jemand beschweren wird, wenn du mal kurz weg bist. Schlangen sind cool, oder? Die Wall-Schlangen. Wie wär's damit, Jungs? Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, Schätzchen. Meine Güte, ich hoffe, ich habe die Party nicht verpasst. Wie die Zeit vergeht. Schon 10 Jahre alt. Ich kann mich noch daran erinnern, deinem Vater beim Windelnwechseln geholfen zu haben. Und jetzt sieh dich an. Ein großgewachsener 10-Jähriger mit eigenem Pip-Boy. Weißt du, was ich aufgrund dieses besonderen Anlasses getan habe? Ich habe dir ein Gedicht geschrieben. Nur für dich. Ich hoffe, es gefällt dir. Natürlich. Geh schon, Liebling. Ich wünsche dir einen wunderschönen Geburtstag. Weiß nicht. Vielleicht. Egal. Ich fasse es einfach nicht, dass ich wegen meiner Mama zu dieser blöden Party kommen musste.